was ist in einem Stern? Wir selbst. Alle Elemente unseres Körpers und des Planeten waren in einem Stern. Wir sind Sternenstaub. Vor 15 Milliarden Jahren waren wir eine Masse aus Wasserstoff, die im Raum schwebte, sich langsam drehte, tanzte. Und das Gas verdichtete sich immer mehr und bekam immer mehr Masse. Und die Masse wurde zu einem Stern und begann zu strahlen. Die Masse verdichtete sich und wurde heiß und hell. Die Anziehungskraft schuf thermische Energie, Licht und Wärme. Als ob man Liebe sagte. Die Sterne wurden geboren, wuchsen, starben. Und die Galaxie bekam die Form der Blume, so wie wir sie heute in der Sternennacht sehen. Unser Fleisch und unsere Knochen kommen von anderen Sternen, vielleicht sogar aus anderen Galaxien. Wir sind universal. Und nach unserem Tod werden wir andere Sterne bilden helfen und andere Galaxien. Von den Sternen stammen wir und zu ihnen kehren wir zurück. Thank you.
Wo flieh ich hin? Wo berg ich mein bedrohtes Haupt? Denn überall umgeben mich die Drängenden, gewaltiger Kriegskampf, Waffenklang und Mordgeschrei ertönen heute, wo noch gestern Friede sang. Und aufgeschreckt, wir Armen, scharweiß fliehen wir, und gleich zersprengt von Ungemach zu Ungemach, umsonst. Kein Ausweg aus dem Irrsal zeigt sich mir. Der finstere Bergwald, Nacht und Schrecknis heget er. Die Felswänd an aufgeregter wilder Flut, sie halten hier und überall den Schritt mir an. Und aus der Tiefe tönet mir der Schreckensruf: Zurück, zurück, wohin entfliehst du, Einzelne? Zurück! Des Gatten denke, den das scharfe Schwert der Kinder, die des Hauses Flamme tobend fasst. Vergebens. Ach, an dieser Seite trennet mich der breite Strom des mörderischen Ungestüms mit blutgen Wogen von bekannter Spur hinweg. O Seligkeit Verhüllendes. Und nie genug geschätztes Dach der Friedenshütte, die mich barg. O nie genug verehrter Engraum, kleiner Herd, du runde Tafel, die den holden Kinderkreis anmutig anschloss, elterlicher Sorgenlust. Dort lodert's auf. Die Ernte strömt in Feuerqual zum Himmel an. Und des Besitzes Treugehäus schwankt und da flammt und beugt sich, widersteht und sinkt. Durchglühter Schutt stürzt, Flammenrauchstaub kraust empor und unten krachend, schwer belastet, dumpf gedrückt, verkohlt, so vieler Menschenjahre, werter Fleiß. Und Grabesruhe waltet über Trümmern. Thank you.
Mm-hmm.
Gärten lot zum ersten Mal der Mond. Die Stadt ist sommerfroh und atmet frei den frischen, salzig-würzigen Küstenwind. Flussabwärts gleiten bunte Boote hin. Die sachten Schatten junger Lindenbäumchen, der trauten Fremdlinge auf trockenen Asphalt, sind wie ein glühend Lächeln. Da dringen herbe Klänge in die Stadt. Chorstimmen sind's, aus einem weisen Chor. Und keine höheren, reinen Töne gibt's, nicht laut, doch hörbar auf der ganzen Welt. Im Schalltrichter hallt heute diese Stimme wie eine Flöte, schrill, wogt unter den Kastanien der schwülen Stadt Paris und aus dem alten Rom und prägt sich ein wie einer Lerche Morgenlied und ist jedwedem nah und ganz und gar verständlich. Oh, der dies heutzutage spricht, ist der, der über seiner Wiege Augen sah, wahnsinnsverzerrte und entstellte Augen, die früher ihn allzeit so angeschaut, als wären sie zwei Sterne. Es ist der, der fragte, warum hat man meinen Vater ermordet? Niemand wagt, ihm zu widersprechen, ihn zu unterbrechen oder ihn totzuschwatzen. Er ist der Sohn, der Enkel aller. Schwören wir für ihn und für uns. Das Glück des Friedens zu bewahren. Thank you.
Wart auf mich. Ich komme zurück. Aber warte sehr. Warte, wenn der Regen fällt, grau und trüb und schwer. Warte, wenn der Schneesturm tobt, wenn der Sommer glüht. Warte, wenn die anderen längst, längst des Wartens müd. Warte, wenn von fernem Ort dich kein Brief erreicht. Warte, bis auf Erden nichts deinem Warten gleicht. Wart auf mich, ich komm zurück. Stolz und kalt, hör zu, wenn der Besserwisser lehrt, zwecklos wartest du. Wenn die Freunde wartensmüd mich betrauern schon, trauernd sich ans Fenster setzt, Mutter, Bruder, Sohn, wenn sie mein gedenkend dann trinken herben Wein, du nur trink nicht, warte noch, mutig, stark. Allein. Wart auf mich, ich komm zurück. Ja, zum Trotz dem Tod, der mich hunderttausendfach Tag und Nacht bedroht. Für die Freiheit meines Lands, rings umdröhnt, umblitzt, kämpfend fühl ich, wie im Kampf mich dein Warten schützt. Thank you.
Lebenshoffnung. Bis die unendliche Langeweile und der Schmutz des endlosen Krieges alle Seelen durchdrungen. Bis dahin ist wenig Hoffnung. Bis die Zeitungen weislich zögern, Kriegsneuigkeiten zu drucken, weil keiner sie mehr lesen will. Bis dahin ist wenig Hoffnung. An den Frieden. O süßester Traum, der streicht wie Sommer lind. Doch bald musst du wohl mehr sein als ein Ahnen. Da blüht er auf wie kleinster Duft von Wind, ein Engel durch der Leichenschlucht sich bahnen. Dein Tag, er wölbt. Die Stadt birst vor Geläut. Der Sonne Fluss erbraust in jeder Straße. Gemäuer hoch sprießt goldener Strahl Efeu, Fanfarenmünder, Halleluja blasen. Ihr, lasst uns gern vom ewigen Frieden reden. Ja, wissend sehr, dass er Gestalt gewinnt. Noch süßester Traum nur. Unsere Hände jäten das Unkraut aus, das jenen Weg bestimmt. Ertön, o Wort, das gleich zur Tat gerinnt, das Wort muss wirken. Also, lasst uns reden. Thank you.
Wir danken Ihnen sehr, dass Sie da sind. Und ich möchte Ihnen jetzt diese wunderbare Frau vorstellen, die innerhalb von 2 Wochen das alles organisiert hat, die Musiker gesucht hat, die sich zusammengefunden haben. Alle machen das natürlich gratis und wir hoffen, dass wir auch was einnehmen. Und das ist Andrew Lee. Bitte komm hoch. Julie möchte sich bedanken. Ich soll es jetzt für Sie tun, weil sie sich ein bisschen, weil sie zu bescheiden ist. Herrn Lamy Chunako möchten wir bedanken für die Organisation des Saales hier, den wir gratis bekommen haben, für Frau Monika Lackner von CARE für die Zusammenarbeit bei der Bereitstellung des Spendenkontos, bei Herrn Ernest Bittner für die Bereitstellung eines Probenraums im Museumsquartier und Gerasimov Mungarov für die Unterstützung bei der Organisation eines Probenraums in der Peterskirche. Dann haben so wunderbare Menschen wie der Martin am Ton geholfen bei der Kamera des Martin Vetters, der mich schon immer begleitet, ein genialer Tontechniker. Kamera Clemen Adamlier, beim Beamer Klaus Wagner, bei der Garderobe, bei all den Damen, die Karten für sie hatten oder die sie reingelassen haben. Und dann möchte ich Ihnen noch eine kleine Geschichte erzählen. Erstens haben wir heute 2 Musiker hier unter uns, die seit vor 3 Tagen aus der Ukraine geflüchtet sind und von denen wir hoffen, dass sie hier auch Wurzeln schlagen werden und auch das nächste Mal dabei sein werden und Musik machen werden. Es gibt in Kiew seit Beginn des Krieges, am ersten Tag des Krieges, ist ein kleiner Junge in ein Hotel gegangen, hat sich an das Klavier gesetzt, ich kann es nicht ohne Emotion sagen, und hat angefangen zu spielen. Und seither spielt er jeden Tag in diesem Hotel. Und Angelou hat auch einen kleinen Jungen in Wien irgendwie gefunden. Und das ist Luca. Und er wird jetzt für sie spielen. In Erinnerung an den Jungen in Kiew.